Wetterbericht 3.03.2012 Stand 5.15 Uhr Berlin schön 7 Grad, Dresden schön 9 Grad, Dortmund-Wolkig 11 Grad, Flinsburg schön 6 Grad, Frankfurt-Wolkig 11 Grad, Freiburg schön 17 Grad, Hamburg schön 8 Grad, Köln schön 16 Grad, München schön 13 Grad, Rostock schön 6 Grad, Stuttgart schön 14 Grad, Lima schön 28 Grad, Los Angeles schön 19 Grad, Manila schön 34 Grad, Port Louis, Mauritius, Gewitter 30 Grad, Stockholm Sonnig 7 Grad, Tunis schön 21 Grad, Pretoria Sonnig 28 Grad.